Ich katsche da auf, Lewandowski. Und nur ein Schuss. Der Ball flammelt im Netz. Die sind zurück in diesem Spiel. Ein klasse Tor von Robert Lewandowski. Wieder einmal macht der polnische Nationalstirmaat. Er setzt sich durch und jetzt könnte es was werden. Alexi Sönchens. Kirwin. Die Leine. Ja. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oho! Ja, Wolf, das Geld eben. Oh, ich bin zum Sieg. Oh, ich weiß nicht. Jetzt kommt das alleine mit Also. Oh, das ist ja okay. Shoot it! Oh, what the fuck? Ich bin so weiter. Der Gelecht. Das ist ja okay. Gute Entscheidung von Taylor, den Eis zu wechseln. Der macht das Tor. Ah, okay. Das war das hier. Fuck you. Fuck you. Oh, das war das Tor. Waaaaaah, Jungen. Oh, shit! Ja, der ist trocken! Geil, geil, geil! Gut! Oh mein Gott! Wie guckt die es dort an? Puum! Digi-Slogschot-Tor! Es war so gut! Digi-Slogschot-Tor! Ending-Kind! Und ich wusste nicht, was ich gesagt habe! Und ich wusste nicht, was ich gesagt habe! Ja! Ja, ja! Trudel!